Ja, bei mir lädt's grad noch. Blim. Blim. Nyhet. Sales bleibt unser Standardhäusl. Wie jeden Tag. Eigentlich gehen wir immer da hin. Ist dir das schon mal aufgefallen? Haben wir in unseren letzten Fortnite-Runden irgendwo anders damit gelandet, außer bei den Häusl in Sales bleibt? Das ist komisch, auf das Häusl kommen wir immer so perfekt hin. Da ist immer die Chest und immer ist da irgendeine geile Waffe drin. Was hast du jetzt für eine? Blue, oh ja. Er kriegt immer zwei Chests, das ist so richtig unfair. Kann man mit einer Waffe umeinander rennen, der hat immer zwei. Wenigstens die MP4. Da hupft immer umeinander. Der narrisch Bambi auf Koks. Ja, ich seh einen auf dem Dach. Pass auf, da haben die wo. Headshot Spray. Auch vor mir an der. Warte mal, Elli, Elli, bei mir ist sie ganz recht. Die Forcierung war gut. Scheiße. Ich hab kein Mats. Ich hab kein Mats! Ich hab noch einen knocked. Wo ist denn der? Da drin halt. Ist noch einer. Da drinnen. Da is ja nur einer, da is nur einer. Der schaut da beim Dachle mau, glaub ich. Nee, da is er net. Einer kommt zu mir. Schön. Aber einer net hie. Da kommt noch einer. Digga, das müssen auf C, aber wieder alle einmischen. Das is so liquid. Ich krieg die! Ich krieg die! Da kommt noch einer. Zwei. Digga, ja, ich bin weg. Aber du kannst mir wen auf die booten, also du die da net ein. Aber es müssen sich auf da wieder alle einmischen. Alle. Ja, jetzt mehr nimmer gekriegt. Hast du beide? Oh my fucking God. Aber jetzt bin ich mal net bös, aber es hat sich wieder jeder einmischen müssen. Ich hab die beide mit ÖVP bumst. Ja, super. Blöd. ÖVP, alle zwei Nummer. Alter, ich bin eine Legende. Ich bin eine Legende, ich bin der Beste in dem Spiel. Die haben sich ein wenig zu früh gefreut. Du net so an, ne? Ja, ich hätt mir nimmer mitgekönnt. Und dann, hä, hast du beide geholt? Der Eli sagt gar nichts mehr dazu. Double MP. Irgendwas mal ein bisschen Waffen. Was hat denn die gerade mit den Gegnern da am Nacken? Ich hab grad drei Leut mit ÖVP hops genommen, ich möcht da nix sagen, aber ich bin der Beste, Kappa. Steh auf, Muni für die. Okay, kriegst du wenigstens ein paar Metzel. Dann hol ich da oben noch Waffen und dann gehen wir zum Heiltruck. Is noch ein bisschen die Pump, also graue. Der grüne Tac. Die grüne Tac hat mir grad meine Arsch gerettet. Was machst du denn du? Ach nein, der Slurp Truck ist weg. Das ist aber zweijähriger Leon Mascherdo gewesen. Ich aber, Alter. Schau, sie einfach durch jede Weg, die einmischt, wo. Wait a second, ist der Briggs gut? Ah, der Herr, der Briggs. Wir gehen mal jetzt GG an die drei losen Leute aus, die wo nichts können. Blaue Tac. Ich hab mal eine blaue Pump noch. Günther. Aber schon wieder 700 Mats, geht schon wieder. So. Was machst du? Statt dass Mats farmst. Ich hab schon viel Holz. Ja, du kannst Autos auch noch weg. Da. Das ist schon das Beste, das kann man so eigens, weil da ist nämlich ein Loot Drop. Oder ein Loot Drop und so. Okay, eigens. Der Bot mit der Karte ist jetzt wieder von der Schule. Jetzt krieg ich wieder, hey, oh ja, da krieg ich wieder ein Laser von mir zuerst. Hey, Digga, da blubbern, die haben vorhin nicht blubbert. Ja, voll das Tor. Da passiert ebbes mit die Dinger. Wahrscheinlich wird wieder Agent gesprengt. Vorher war, da wird einfach immer alles gesprengt. Immer erwischt das. Die geile Orte werden überall gesprengt. Also, wenn Agency geil ist, dann. Ja, Agency ist jetzt, es geht schon. So muss man so, ja, es ist ja nicht schlecht, aber immer wird's bei Loot Lake, früher bei Loot Lake, da ist jetzt Agency, da wird's auch wieder gesprengt. Ja. Immer da. Tilted, jetzt hast du mir Tilted gedacht. Dann wird das auch wieder gesprengt. Dann du. Meteorit, was ist das? Oder? Ja, aber das Ding ist noch öfter gesprengt worden. Ja, Loot Lake. Oh, da haben die. Dann den Rocket Launcher. Ach, ne, hinter uns und vor uns. Wo wir schnell einen Biggie gönnen, chill einmal. Die eine ist lost. Pass auf, dass die den Sniper nicht unbedingt unten hinter uns. Ah! Gesagt. Wieso wieder jeder einmischen muss? Jeder! Ich werd jetzt eh pushen, die anderen. Ja, sie kommen, sie kommen. Bau die zu und tu einfach nix, einfach nix da. Tu einfach gar nichts, tu einfach gar nichts. Ja, ja, ja. Geh doch, ja. Blöd. Okay, wir müssen abhauen. Weg. Soll ich denn da ein 80er Pump, wo der finisht? Danke. Lauter Spastis, lauter Spasten. Hä? Ach, der scheiß Rocket Launcher. Ja, das Loch auf, ich sag das, ich geh gleich wieder auf. Ich hab nicht einmal ans Eck geschossen, ich sprengt. Deswegen nimm ich das Teil nie mit. Bei mir passiert immer genau das Gleiche. Ich hasse den Rocket Launcher. Digga, wie viel Rocket Launcher hat denn der? Jetzt ist er tot. Wenigstens kein. Gehen wir mal woanders hin. Nee. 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 Okay, warum, warum? Na, jetzt gehen wir Salty. Nein. Okay, gehen wir da lieber Salty. Ich hasse Rocket Launcher. Was ist denn ein Double Double Gehwerfer. Na, Double Pump. Grenade Launcher. Flump, flump, flump. Das war brutal. Das war der Double, oh ja, der bleedere. Ja, der Nusslauncher. Der Nuttwerfer. Wir haben uns früher so gelacht über den Nusslauncher. Also, du bist MP jetzt rein, weil ich hab e greene Pistol aus dem Ding gezogen. Nein, ich hab e blaue Pistol und e graue MP. Oh komm, mir war da schon eigentlich. Ach Mensch, ich hab Hund ruft mich an. Nee, geht's ja. Oder geht's ja. Brauche ein wenig Loot. Gegner, come to me. Da haben die. I need MP und ich find gleich eine, weil das ist einfach. Wenn man Gegner holt. Ich weiß noch, wie es früher war. There is an enemy. There is a push him. I saw this guy. I have him, his wall. I push this thing. I spray him, I spray him. What? Er gibt mir wieder Laser des Todes. Der ist One Shot, One Shot. Der sprayt nicht da. 14 HP hat der eine gehabt. Ich mag nimmer, das macht schon wieder keinen Spaß. Ja, Fortnite war früher so viel geiler. Damit. Ja, wahrscheinlich spielen wir noch weiter. Man von hinten denkt man sich so, ja, schön. Guckt man von der Seite, denkt man sich so, ja, bisschen missgestaltet, aber geht noch. Guckt man von vorne, denkt man sich so, ach du heilige Scheiße. Ich bin Mehmet, ich bin 24 Jahre alt und habe S-Klasse. Ist dir das schon mal aufgefallen, dass jeder Türke eine AMG hat? Ja, Türke kauft sich auf dem türkischen Basar für 2 Euro. Weil bei mir gehen nur für 10.000 Leute ein. Ich geh mal Standardbude. Kann ich mitgehen, weil bei mir gehen immer so viel Leute. Da ist eine Legit Chest gewesen. Fuck, ich bin fit. Ah! Timo, save me! Hab noch keine Waffen nicht. Ah, ich komm. Blue Pump. Ich hab Pleasant vermisst. Green Pump für die. Ja, Segler, Strategie. Die Scheiße wieder. Wieder rein. Okay, schauen wir, wie Ach Mann, Epic. Ganz unten liegt der Pump. Ach, Epic. Will so was. Er will so was. Hey, Alter. Hast du Pump-Muni? Will so was. bitte, danke. Oh, da han doi. Ah, fuck, vor mir zwei Leute, vor mir drei Leute, lol. What the Das war Bot. Also so kein echter. Unter mir ist echte Gegner, unter mir ist echte Gegner. Da kommt einer. Schön. Ich krieg Grossa, ich brauch, also ich hab eh nix. Otto, du bist weggerotzt. Wo ist die Zone? Ja, wow, das ist cool. Da vorne hat zwei. Hast du a Muni? Und hat zwei Leute. Go, wie ist mit. Einer ist eine Schachtel. So a Schachtel. 37er. Recon, glaub ich. Push. Na, oder? Mann, von hinten wieder. Von hinten wieder, ja, danke. Laser zündt na wegen mir. Ja, verpiss dich. Ja, wenn wieder zwei Leute kommen, zwei Duos kommen. Kommt noch einer? Vor uns ist einer tot. Den hab ich so weggeflext, das trifft der nicht aber. Der hat einen 100er gekriegt und dann hat er ihm so Headshot mit. Mann! Wehe, der finisht. Immer wieder von irgendwo einer. Genau, genau. Geh her, schnell, geh her. Er kommt! Nade, Nade, Nade! Nade! Ach, Digga. Ja, das muss einfach wieder jeder einmischen. Ich hab keinen Bock mehr auf das Game. Schön. Mein Gott. Mein Gott, bitte. Komm jetzt mehr. Ja, das Spaß. Ja, er hat voll Schild, er Spast und alles. Was soll denn da? Nix kostet da. Digga, als wenn das nicht Rassismus ist von der Polizei. Wie die den einen Schwarzen da festgenommen haben, obwohl er gar nichts da hat. Komm, gehen wir nochmal hin. Schau dir mal mein Video an. Hast du das eine heute gesehen mit den FBI-Agenten? Ja, dass der FBI-Agent war und versucht hat, die irgendwie ihren Job zu. Digga, ich weiß auch nicht, was zurzeit los ist mit Rassismus. Sonst ist es auch nicht so brutal, aber jetzt stresst alle. Die zwei Weißen nehmen den Schwarzen fest, der Schwarze FBI, und dann verlösen die. Haben beide voll die fette Anzeige gekriegt. Und haben nicht mal als Polizist arbeiten dürft. Also das ist richtig. Schau dir mal mein Video an, wo ich dir geschickt hab. Oh, sorry, dass ich bei dir gegangen bin. Sorry, sorry, sorry. Ja, sorry. Aber blaue Tac. Lol. Hab ein Muskelviech geholt. Mann, mein Controller. Kauf dir einen neuen. Weiß, dass du bist, könntest. Wo es liegt? Einfach auf meinen Nägen einmal. Ah, Pump. Was hast denn du? Ja, gut, Tac. Ist schon schlecht, ich weiß, aber ich gönn das einfach einmal. Danke. Danke. Geh mal wieder, da unten sind irgendwo Gegner. Warte schnell, ich muss mir schnell eine Pump holen, Pump holen. Hä? Der Bot! Ach ne. Ich bin Laser, ich bin tot, wenn's mir nicht ist. Ja, ich komm, ich komm, ich komm, ich renn! Er sniped mich wieder! Dann wieder zwei, drei Duos. Ach Mensch, jetzt ist weg von uns in die Hirn. Na, weil da einer direkt außen steht. Ja, mit seiner Heavy sniped mich natürlich wieder der Lacker. Fuck, das ist stark. So, wo haben die jetzt alle? Okay, die unter dir. Da unten ist einer. Der war nicht auf die gegangen, du hättest mich holen könnt. Ach man. 16, 14, 12, 10, 8, 6, 4, 3, 2. Nur eine kleine Pistole. Der Bot hat uns gleich. Digga, der Bot ist so der Beste. Oh no. Nö. Gönn dir mal grüne Pump. Die nehm ich damit. Oh. Der Laser. Oh, jetzt schon wieder Full Shield. Man kennt ihn. Und der lila Tac. Ja, der sniped auch noch. Oder ist es Tac? Keine Ahnung. Oder der AK ist vielleicht gar nicht so schlecht. Ja, was habt ihr lieber gegen den AK? AK ist egal. So, wenn ich kein Scar oder so find, dann nehm ich AK mit. Statt AUG. Ich bin mehr AK-Fan als AUG. Was glaubst du denn bei mir mal? Ich hau mit der AK alles weg, hast du mein Aim gesehen mit der? Ja, selbe ist schon flump, flump, flump. Weg ist. Hans. Piu, piu, piu. Das ist ein Minu. Oh, wait a minute. Is a chopper. Da ist noch einer, lul. Der wälzt sich in sein Loot. Tut aber nicht mehr lang, weil wälzt sie, wälzt sie. Jetzt wälzt sie du in sein Loot. Mach einen Dance. Nein, mach keinen Dance, da ist irgendwo noch einer. Karma. Karma-Schelle. is er. Welzi, Welzi. Sieh nur, dass ich gleich von hinten den Schuss reinkrieg. So geht. Schau bei Main, weil da haben durchgebaut. Ja, chill doch, ich schau doch schon, wo ich. Vielleicht han da gar koi mehr da. Bau di ei, dann können se di net da. Alter. Richtig schlau. I got you. Homie. Erst mal da, dann da, dann da, und da. Da liegt hinter die Waffe. Ich hab ein Creative mit der Kasse oder brutales Aim. Creative muss immer. Der Bot hat den geholt. Ach Mensch. Wirklich? Der Bot, ja. Ja, wo der noch da war. Da liegt der Loot herennt, ja. Der Bot hat eh besser als normale Spieler, is halt so. Okay, was ist los mit dem Hubi fliegen? Die 42. Noch irgendein Heal, wo ich mitnehmen kann? Nein, und jetzt können wir uns entwickeln zu müssen. Ah, da is e blaue AK, die nemm ich mal mit. Komm jetzt. Ja, ja. Sogar zwei Gegner, zwei Gegner. Ja, wie kommt jetzt das auch? Er hat wieder Take! Gut, nee. Und er geht wieder Finish. Ja, sorry, ich kann net owwe, weil sonst dopp ich. Soll ich denn da? Ich hab kein Mats mehr gehabt. Jetzt kannst du auch, gell? Komm, du kleiner Pisser. Trau dich nochmal, das Pix, komm. Wenn du fetzen magst, dann geh auch aus dem Scheißhaufen, du. Fetz mich wieder Mann, du kleine Pussy. Da is auch noch einer. Es sind nur drei Leut, weil unten sind auch zwei, die wo mich geholt haben. Die gehören net zusammen. Jo, auf die gängen. No Skin. Is halt wieder klar. Er is One-Shot, so 1 HP. Der healt, der healt. Der healt sein Mate. Warte. Der Korten, Mann, die erwisch ich nimmer. Ah! So schlecht und dann finisht's net. Na, na. Da steht's mir 20. Ich möcht noch ein Rainbow spielen. Is wieder draußen. Hä? Hast du auch grad gehört? Ja, ich glaub, is wieder. Warte mal schnell, ich frag mal meine Mama, ob ich ausstecken soll. Bin gleich wieder da. Okay, ich muss auf dere. Sorry.